Für alle, die sich auch für die schmutzige Seite des Koi-Hobbys interessieren, habe ich heute einen Rundgang durch meine Filterkammer. Moin Leute und herzlich willkommen bei Teich und Garten for You. Was macht man, wenn drinnen im Haus Ruhe herrscht? Natürlich, man zieht sich die Gummistiefel an, denn heute nehme ich euch mit auf einem Rundgang durch meine Filterkammer. Und der ein oder andere weiß ja vielleicht, dort drinnen ist es immer ein bisschen feucht und ein bisschen nass am Boden, deswegen die Gummistiefel. Aber schauen wir doch mal, was da so los ist. Hier nochmal der Blick von oben, sieht alles sehr wüst und durcheinander aus für jemanden, der nicht weiß, was dort drin so für Gesetze herrschen. Aber das macht's nichts. Ich erkläre euch heute wirklich mal im Detail, was ist. Der Einstieg erfolgt bei mir über eine Leiter, die man dann am besten zur Seite stellt, dass man ein bisschen Platz hat. Und dann fängt man hier vorne an, da ist die Steuerung vom Trommelfilter. Die ist an die Wand geschraubt bei mir. Daneben noch ein Stecker. Und das Ganze läuft dann hier in so Kabelkanälen. Und dann kommt hier auch schon der Trommelfilter. Das ist hier das größte Gerät hier unten. Den habe ich hier unten angeflanscht an ein 200er kG-Rohr. Ihr könnt ganz gut sehen, diese Muffe ist eine besondere Muffe. Ich hatte mir mal eine über eBay gekauft, die hat nichts getaugt, die wurde nicht dicht. Und dann habe ich hier doch zu so einem Profi-Gerät gegriffen. Edelstahl, 4 Schellen, hält auf jeden Fall jetzt bombenfest, kann ich jedem nur empfehlen. Und das hier ist mein Ex-Luftheber, beziehungsweise das ist noch ein Luftheber, der wird aber nur durchgeschleift und der mündet dann hier durch die Betonwand in meine Biokammer. So, unter dem Trommelfilter kommen meine ganzen Kabel raus, die gehen dann hier in die Kabelkanäle und verteilen sich dann Stück für Stück und direkt daneben, links daneben, kommen so 2 PE-Rohre aus der Wand. Das eine soll meine Frischwasserleitung werden, das hatte ich schon mal vorsorglich verlegt, habe ich aber noch nicht angeschlossen. Das andere ist noch ein Reserverohr. Und dann könnt ihr hier sehen, diesen Stahlwinkel. Ich habe 2 Stahlwinkel, wo mein Trommelfilter an der Wand dranhängt. Die habe ich mir anfertigen lassen und dann halt den Trommelfilter dort drauf gestellt, weil ich halt nach unten abgehen wollte mit dieser Muffe. Und die Winkel halten auf jeden Fall bisher noch. Der ein oder andere geübte Hinseher wird sehen, dass da schon ein bisschen Flugrost angesetzt hat. Ich habe die gestrichen mit so einer Zinkpaste oder was das war. Und dann habe ich den Trommelfilter auch noch ausgerichtet mit so kleinen Holzkeilen. Auch das wird man vielleicht bemängeln, müsst ihr ja auch nicht nachmachen. Für mich ist es erstmal ganz praktisch gewesen und funktioniert auch einwandfrei. So, das sind die 3 Zugschieber, 2 Bodenabläufe, ein Skimmer. Die kommen hier aus dem Erdboden und sind dann an meinen Trommelfilter angedockt. Dann gibt es da diesen Schmutzwasserabgang von der Schmutzrinne vom Trommelfilter und die mündet hier in einer großen Regentonne. Ihr könnt das ganz gut sehen, da habe ich auch noch so ein Netz gespannt, wo der grobe Dreck nochmal zurückgehalten wird. Und das ist der Grund, warum ich das mache. Ich habe das vorher nochmal ausgewechselt. Das sind einige Wochen, die sich darin angesammelt haben. Das sind Algen, Kot, Futterreste und auch andere gröbere Dinge, die ich halt nicht zwingend an meiner Schmutzwasserpumpe haben will. Deswegen nochmal so ein Fliegengitter darüber gespannt. Und da ist die Schmutzwasserpumpe. Die muss dann halt quasi nur noch das dreckige Wasser rauspumpen. Das macht sie hier über diesen grünen Schlauch, der dann halt da weggeht. Und der grüne Schlauch geht halt raus aus meinem Filterkeller. Ist auch ein bisschen unordentlich verlegt. Das habe ich so als letztes gemacht, wo ich wenig Lust hatte. Und das Wasser, das Schmutzwasser, lasse ich dann halt tatsächlich im Garten versickern. Das hier ist vielleicht auch nochmal ganz interessant. Damals nach dem Befüllen des Teiches hatte ich eine undichte Stelle. Das war genau diese Stelle, da musste ich nochmal ein Stück Rohr raussägen. Ich hatte da eine Dichtung vergessen bei den KG-Rohren. Und das konnte ich nicht mehr ändern, da musste ich das rausflexen und nochmal mit so einer Flexmuffe abdichten. Diese beiden Rohre, das sind 2 der Rückläufe, die zurück aus dem Filter in den Teich führen. Die gehen hier einmal komplett durch die Filterkammer, weil das für mich der kürzeste Weg war. Münden halt direkt in der Wand, gehen dann einmal außen rum noch durch den Teich.
Die sind jetzt nicht besonders befestigt an der Wand. Wenn ich da nochmal einen Tipp geben sollte, macht da am besten Schellen dran. Ich habe es verpennt, komme ich jetzt nicht mehr dran. Und das hier ist nochmal die Elektrik. Ihr seht, ich habe auf dieser Seite 4 Steckdosen. Die Kabel kommen dazu durch diese Kabelkanäle, die ich hier rundherum in meiner Filterkammer verlegt habe. Auch hier habe ich nochmal 4 Steckdosen. Ich habe mir das so ein bisschen vorher aufgezeichnet, welche Geräte ich wo im Filterkeller platzieren möchte. Und dann geht das halt einmal komplett rum und da unten aus der Wand kommen die Kabel halt raus von meinem Schaltkasten, der in meiner Gartenhütte sitzt. Was ihr hier so Tropfen seht, das ist die Spülung von meinem Trommelfilter. Ein weiterer kleiner Mangel, den ich aber verkraften kann. Der tropft halt, ist nicht ganz dicht, der Schlauch. Habe ich bisher immer keinen Bock gehabt, das anzuschließen. So sieht das dann aus, wenn der Trommelfilter spült. Das Wasser geht halt ins Netz, das ganze Futter, was dann mit weggesaugt wurde, liegt auch da drin. Das hier ist der Anschluss von meinem Luftheber. Das habe ich hier in so einem PVC-Rohr gemacht gehabt. Da hat die Luft reingedrückt. Das PVC-Rohr habe ich an der Wand lang verlegt. Dazwischen ist nochmal so ein Rückschlagventil, das ich eingebaut habe, damit das Wasser nicht zurückschießen kann. Ihr könnt sehen, am Ende ist auch nichts drauf momentan, kommt ja kein Wasser raus. Das heißt, Rückschlagventil funktioniert. Der Luftheber ist halt, wie gesagt, momentan nicht mehr angeschlossen. Hier oben standen die Membranpumpen, die ich jetzt rausgenommen habe. Und momentan läuft das Ganze mit einer Rohrpumpe. Diese 2 kleinen Schläuche gehören noch zu einer Belüftung für die Biologie. Habe ich momentan auch nichts angeschlossen. Werde ich aber wahrscheinlich die nächsten Monate wieder machen. Ja, so, das ist also der Anschluss von meinem Luftheber gewesen. Das hier unten, das sind die Bodenabläufe von meinem Biofilter und von meiner Rücklaufkammer. Ihr könnt sehen, da sind Zugschieber drauf und die gucken hier einfach aus der Wand und münden einfach mitten im Raum. Ich habe die ganzen Dinger nochmal festgeschraubt, hier oben mit so einer Spenglerschraube, wo auch eine Gummidichtung dran ist. Denn mir ist ja so ein Teil schon mal abgeflogen. Als wir hier ein bisschen viel Regen und auch ein bisschen viel Wasser im Filterkeller hatten, ist mir meine Schmutzwassertonne umgefallen, hat einen Schieber abgerissen. Da ist mir mein Teich rückwärts ausgelaufen. Das ist jetzt verhindert. Und wenn ich die Dinger mal spülen will, dann mache ich das direkt in die Filterkammer. Die Schieber sollte man dazu langsam ziehen, denn das gibt auch einen ordentlichen Ruck, ist halt ordentlich Druck auf den Leitungen. Und dann lasse ich den einfach mal ab, lasse ich ein bisschen laufen und dann schließt man den Schieber auch wieder langsam, weil sonst gibt es einen Rückschlag und das könnte halt dazu führen, dass Rohre beschädigt werden oder abfliegen. So, und das Wasser, was hier mitten in der Filterkammer dann ist, wird dann nochmal abgesaugt von meiner Schmutzwasseransaugpumpe. Ist vielleicht keine Schmutzwasserpumpe, aber ist eine flach ansaugende Tauchpumpe, die dann halt direkt hier in meine Sammeltonne nochmal reinpumpt, wo es dann halt komplett danach aus dem Filter rausgeht. Ist halt ein doppelt gepumptes System. Ich könnte die Rohre vielleicht auch direkt in die Tonne leiten. Habe ich aber jetzt keine Lust zu, da rumzubasteln. Vielleicht mache ich das nochmal. So, hier nochmal die Abdeckung von unten. Vielleicht auch mal ein interessantes Thema. Das Ganze ist ja nun seit roundabout einem halben Jahr, vielleicht 7, 8 Monate drauf. Von unten immer schön feucht, von oben hat es auch geregnet. Wir hatten auch einen frostigen Winter bzw. frostiges Frühjahr. Ein paar Spinnenweben könnt ihr auch sehen und diese kleinen Flecken, ja, das sind, denke ich mal, schon erste Pilze, also Schimmel letztendlich, die sich da angesetzt haben am Holz. Das Holz ist Douglasie, unbehandelt. Das sind Douglasie Vierkanthölzer, Balken und auch die Bretter sind solche Riffelbohlen wie für Terrassen, die von oben drauf liegen. Ich weiß nicht, wie lange das Ganze noch halten wird. Müssen wir mal schauen. Dann kontrolliere ich auch ganz gerne nochmal von oben, wenn ich das Ganze hier schon mache, auch meine Sprühdüsen. Ich gucke halt, wie der Sprühbild ist, ob da ein bisschen Dreck dran sitzt. Ab und zu muss ich die abschrauben. Und wie ihr sehen könnt, sammelt sich auch hier im Trommelfilter ordentlich Dreck, ordentlich Mock. Das Gerät läuft halt nun auch schon seit dem Juli 2017, also auch schon einige Monate. Und da ist halt schon ordentlich Dreck, der hier so durchgeht und wieder rausgespült werden muss aus so einem Koi-Teich. Das darf man echt nicht unterschätzen. Manchmal denken manche Leute ja, sie könnten das mit solchen ganz einfachen Filterkonstruktionen lösen, aber ich schwöre euch, auf lange Sicht wird das richtig vermoddern und dann werdet ihr Probleme kriegen, wenn die Technik nicht zuverlässig ist. Deswegen habe ich hier tatsächlich auf solche Technik gesetzt. Hier vielleicht nochmal ein kleines Update zu meiner Quarantäne. Die Quarantäne läuft jetzt halt auch schon eine ganze Weile. Die Pumpe läuft auch. Wie ihr sehen könnt, habe ich die Luftpolsterfolie wieder runtergenommen. Es hat ein paar Mal gewindet und die ist runtergeflogen. Dann ist die ganz abgenommen worden.
Hier habe ich mir jetzt nochmal solche Luftverteiler besorgt für meine Membranpumpe. Das ist mein alter Luftverteiler, der ist schon über 2 Jahre alt. Ihr könnt sehen, der hat sich schon verabschiedet. Und ich habe mir jetzt einen neuen besorgt, dass ich da so ein bisschen regeln kann, wie viel Luft hier eingeperlt wird in meine Quarantäneanlage. Dann könnt ihr auch noch sehen, dass das Ganze ganz schön schwitzt, denn ich habe echt eine heftig gute Temperatur hier in meinem Zelt, wenn die Sonne ein bisschen drauf scheint. Es tropft leider auch, ich muss da auch nochmal die Dichtung kontrollieren. Nützt ja alles nichts. Hier auch am Schlauch kann man das ganz gut sehen. Es schwitzt auch diese Schlauchleitung ganz schön, weil die Temperaturunterschiede von Zelt zu Wasser sind halt schon enorm im Zelt. Da gucken wir auch gleich nochmal drauf auf meine Temperaturanzeige. Aber das System läuft rund, ich bin echt zufrieden. Habe auch schon mal einen oder anderen Wasserwechsel gemacht. Und hier könnt ihr nun sehen, wie die Temperatur meiner Quarantäne ist. Ganz unten steht es ja, Lufttemperatur 19,3 Grad. Wie gesagt, wenn ein bisschen Sonne scheint, dann geht das ganz schön hoch und das Wasser 8,9 Grad, auch nicht verkehrt. Aber auch meine Teichtemperatur hat jetzt wieder fast 8 Grad erreicht. Unter der Abdeckung teilweise schon bis zu 30 Grad gehabt jetzt im Frühjahr, die letzten 2 Wochen. Ist schon wirklich heftig, was diese Doppelstickplatten so auslösen. Und dann vielleicht auch nochmal ein Update zu meinen Koi-Futter Shikara Basic. Fütter ich jetzt ja auch schon ein paar Tage. Momentan fütter ich wieder täglich. Die Fische sind gut drauf und damit ihr mir das auch glaubt, dass die das wirklich fressen, zeige ich euch das jetzt nochmal, wenn ich da so ein bisschen was reinwerfe. Ich denke, man kann sehen, trotz der 8 Grad sind die Fische interessiert. Wenn sie sehen, dass da Futter reinkommt, dann kommen sie auf jeden Fall auch an und wollen sich das reinhauen. Ich bin bisher immer noch positiv eingetan. Natürlich fütter ich nicht viel, bei 8 Grad, einmal täglich. Vielleicht auch schon ein zweites Mal, aber nur ganz wenig. Auf jeden Fall wollen die Fische es haben, wenn ich an den Teich komme. Da gab es bei der Umstellung jetzt überhaupt keine Probleme. Ich hatte halt vorher ein anderes Futter für den Winter. Das neue Futter spucken sie also nicht aus. Ich bin zufrieden und ich denke, das wird dieses Jahr sich noch herausstellen, wie gut dieses Futter meinen Fischen tut und auch meinen neuen Fischen. Ich bin auf jeden Fall gespannt. So, nun habe ich euch tatsächlich nochmal meine Filterkammer von innen gezeigt. Ich denke, das war trotzdem, obwohl es auch ein bisschen dreckig da unten ist und ein bisschen verwirrend und viele Kabel und Rohre da durcheinander sind, ganz interessant. Wenn ihr das interessant fandet, gebt mir doch ein Like. Wenn ihr Fragen habt oder Anregungen, postet das doch direkt hier unter YouTube und vielleicht abonniert ihr auch meinen Kanal, bleibt auf dem aktuellen Stand. Bis dahin, Leute, ciao.